Sippos Good Mister, ein Red Roan Quarterhorse Hengst, direkter Sohn des führenden AQHA Reitpferdevererbers Sippos Mr. Goodbar. Er vererbt seine lockeren Pleasure-Bewegungen sicher an seine Nachkommen, die erstmals 2009 unter dem Sattel gezeigt werden. Italian National Champion Western Pleasure in 2004 und 2005, geschaut von Keith Long. Alle Nachkommen sind Circle L und DQHA Fututi Metuti startberechtigt.